Das ukrainische Verteidigungsministerium hat einen neuen Kampfroboter vorgestellt. Der Roboter mit dem Namen Droid TW 12.7 wurde nun getestet und zugelassen. In Zukunft soll der Roboter den ukrainischen Truppen zur Verfügung gestellt werden. Ausgestattet mit einem Maschinengewehr und einer Raupenplattform soll Droid TW 12.7 für schwierigste Bedingungen konzipiert sein. Von einem Tablet aus gesteuert, soll er so zur Sicherheit der ukrainischen Streitkräfte beitragen. Im Ukraine-Krieg führt sich der Trend moderner Kriegsführung mit dem Einsatz verschiedener unbemannter Waffensysteme fort. Bereits vor wenigen Tagen hatte die Ukraine eine neue Raketendrohne namens Peklo mit einer Reichweite von bis zu 700 Kilometern vorgestellt. Mit ihrer Reichweite könnte die Drohne gegen Ziele im russischen Hinterland eingesetzt werden. Auch die russische Hauptstadt Moskau befindet sich innerhalb der Reichweite.